الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Der Feiste Messias al-Islam sagt, im Koran hat Allah Ta'ala mit dem Glauben auch die gute Taten erwähnt. Und gute Taten, das bedeutet, dass es keinen Unfrieden enthält. Ihr dürft nicht vergessen, dass die Taten des Menschen bestimmten Angriffen ausgesetzt sind. Zum Beispiel ein Angriff ist die Prahlerei, die Zurschaustellung, dass der Mensch was tut und sich im Inneren freut. Eine Freude, die Selbstgefälligkeit enthält. Und es gibt viele Schlechtigkeiten und Sünden, die er begeht. Dadurch werden seine Taten nicht zunichte. Gute Tat bedeutet, die keine Zurschaustellung, kein Hochmut, keine Missachtung der Rechte der Mitmenschen enthält. Also die gute Tat sollte kein Unrecht, kein Hochmut und eine Missachtung von der Rechte von Mitmenschen enthält. Also die guten Taten sind auch in der Welt wichtig, wie die guten Taten, wie wir sie hier tun. Denn wir werden darüber im Jenseits befragt werden und die Taten in dieser Welt werden im Jenseits belohnt werden. Also gute Taten, wenn sie vorhanden sind, so werden auch diese Welt ins Paradies verwandeln. Wenn ein einziger zu Hause gute Taten verrichtet, so wird das Haus gerettet. Solange ihr keine guten Taten tut, bloßes Glauben reicht nicht aus. Man muss also mit Willenskraft und mit Entschlossenheit gute Taten verrichten. Also der Feiste Messias hat den Glauben mit einem Baum verglichen. Der Glaube ist wie ein Baum und selbst der beste Baum braucht, um nützlich zu sein, dass man sich darum kümmert. Nur dann ist ein Baum nützlich, bleibt er am Leben, wenn man auf ihn wacht. Um den Glauben vollkommen zu machen, braucht man die Taten. Und über den Glauben sollte man durch die Taten verbessern, befördern. Nur durch bloßes Lippenbekenntnis zum Glauben wird keiner zum Gläubigen. Also ohne die guten Taten ist der Glaube ein solcher Baum, dessen schönen Zweige und Äste weggeschnitten worden sind und der dann schlecht aussieht, deren schattige Zweige den Menschen weggenommen worden sind, die den Menschen nicht nützlich sind.
der Baum, der starke Wurzeln hat, wie stark der Baum auch ist. Aber wenn Sie dem Baum Wasser nicht zur Verfügung stellen, nicht versorgen und die Äste abschneiden, dann werden diese nicht nutzen den Menschen. Wenn der Baum einige Zeit lebendig bleibt, so wird ein solcher Baum, der keine Zweige hat, so wird er nutzlos sein. Keiner wird darauf aufmerksam werden. Es wird nur wie ein Baum stumpf sein. Jeder schaut auf die schöne Pflanze und auf den schönen Baum, der blüht, dessen Schönheit sichtbar ist, der zeitig Früchte und Blumen trägt, der im Sommer bei der Hitze Schatten spendet. Also der Glaube ist wie eine Wurzel und jeder Muslim sagt, er hatte einen starken Glauben. Und das hören wir oft von den Muslimen. Sie haben auch Ehrgefühl für die Religion. Im Namen des Islam sind sie auch bereit zu töten. Und in der Welt gibt es verschiedene Gruppierungen, Organisationen. Sie erheben große Ansprüche darauf, dass sie gläubig sind, aber sind sie wie der schöne Garten, der der Welt Nutzen spendet und dessen Schönheit die Menschen anzieht. Je stärker diese gewaltbereiten Gruppen ihren Extremismus zeigen, umso stärker geht die Welt weg von ihnen. Der Glaube, die Religion, die der heilige Prophet gebracht hatte, sie hat sogar die Feinde angezogen und sie zu Freunden gemacht, sondern zu innigen Freunden gemacht. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat eine solche Lehre gegeben, als eine muslimische Regierung dachte, dass es schwer ist, gegen die römische Herrschaft zu kämpfen und wo Juden und Christen mehrheitlich waren und sie wollten ausziehen aus diesem Land. Und die Christen und Muslime haben weinend das muslimische Heer verabschiedet und sie haben gesagt, wir beten, dass ihr wieder zurückkommt in diese Region, damit durch von euch Nutzen ziehen und die Erleichterungen, die ihr uns verschafft habt, damit wir davon profitieren können. Diese Muslime wurden deswegen hochgeachtet, weil neben dem Glauben auch ihre Taten nützlich waren. Also bloßes Behaupten, dass man Glauben hat und zu sagen, man hätte einen starken Glauben, das hat keinen Nutzen, solange die blühenden Zweige und Früchte der guten Taten sie begleiten und die auch anderen nutzen. Und wenn diese Schönheit und Nutzen vorhanden ist, dann wird die Welt auch aufmerksam werden und sie wird sich kommen und sie beschützen.
Deswegen hat Allah इसलिए अल्लाह ताला ने jeden Muslim aufgefordert, nicht nur Glauben zu haben, sondern fast überall, wo vom Glauben die Rede ist, da ist auch von guten Taten die Rede, von guten Werken die Rede. अमाले सालिया के साथ जोड़ Und और ये हालत Und dazu schickt auch Allah die Propheten. Und diese Situation entsteht unter den Gläubigen, wenn sie eine Beziehung, eine Verbindung mit dem Propheten der Zeit haben. Es gibt große Organisationen, die im Namen der Religion und im Namen des Glaubens ihre starken Wurzel zeigen. Aber was tun sie? लेकिन हो क्या रहा है Sie, der Hass untereinander wächst, आपस में नफरतें बढ़ रही हैं nicht nur, और एक ग्रोह दूसरे ग्रोह und um ihre Größe zu zeigen, बदतरी साबित करने के लिए tun sie alles Erlaubte, Unerlaubte und Unrechte. जुल्म से वो करने की कोशिश कर रहा है Auch die Nicht-Muslime haben Angst vor dem Islam wegen dieser Taten. इस्लाम से खौफजदा हो रहा Die Religion, है मजहब die Nicht-Muslime von Nicht-Muslimen geliebt wurde, और मुसलमान हुकूमतों की हिफाजत के लिए und auch Nicht-Muslime waren bereit, an der Seite der Muslime zu kämpfen. उसकी ये हालत है Jetzt sieht es so aus, dass sie nicht nur die Fremden anzieht, sondern मुसलमानों की wegen ihrer fehlenden guten Taten, अमाले सालिया die sind auseinandergebrochen, sie sind gespalten. आज इन सही Jeder Ahmadi ist heute verpflichtet, diese schönen und guten Werke zu zeigen, die den Propheten der Zeit angenommen haben. Und dieses Gemeinde ist der schöne Baum, dessen Wurzeln stark sind und dessen Zweige auch blühen und Früchte tragen. Und der die Welt aufmerksam macht, also auch die Aufmerksamkeit der Welt auf sich zieht. तो इस्लाम ने हमें हकीकी इस्लाम की तालीम से आशना किया Und हमें हजरत der Feist Messias hat uns angeregt, die Handlungsweise des heiligen Propheten zu befolgen, einzuhalten. Es ist die Ahmadiyya Jamaat, ये जमात अहमदिया ही है deren Wurzeln stark sind und deren Zweige auch schön sind und Früchte tragen und die Welt auf sich aufmerksam macht. Und auf der ganzen Welt sagen die Menschen, was ist das für ein Islam, das ihr präsentiert? Es gibt viele Begebenheiten, die man beobachten kann, wenn sie die Schönheit des Islam sehen, und sie wundern sich darüber. In Afrika wurde eine Moschee eröffnet und der Chief, der ein Christ war, wurde eingeladen. Er nahm auch teil und er sagte, ich bin nicht aus Liebe gekommen, ich wollte nur schauen, was sind das für Muslime in dieser Zeit, die bei der Eröffnung ihrer Moscheen einen Nicht-Muslim eingeladen haben. Und ich habe beobachtet und ich habe mich gewundert, dass hier viele verschiedene Anhänger vieler verschiedener Religionen da sind. Und die Ahmadi selbst, obwohl sie Muslime sind, solche schöne Moral zeigen, das beispiellos ist, und mit jedem, ob klein oder groß, arm oder reich, gehen sie liebevoll um, und sie haben solche Beziehungen und solche hohe Moral, ताल्लुकात हैं और ऐसे आला अखलाक die man nirgends beobachtet.
der Chief sagte, solche Moscheen und solchen Islam ist die Notwendigkeit der Zeit. Er sagte, alle Zweifel über den Islam, die ich hatte, die sind beseitigt worden. Und dann sagte er, Sie haben dieser Gegend nicht nur eine neue Moschee gegeben, sondern uns ein neues Leben gegeben. Sie haben uns die Wege, die hohen Werte achten gelehrt. Also, das sind gute Taten, deren Wurzeln stark sind, die stark verwurzelt sind und die durch die guten Taten, wenn die mit Bäumen verglichen werden, dann diese Zweige den Himmel erreichen. Wie ich schon sagte, durch den Imam der Zeit ist es die Pflicht jedes Ahmadis, weil er an ihn glaubt, dass er nicht nur einen starken Glauben hat, sondern er sollte wie ein blühender Zweig werden und schöne Früchte und schöne Blumen an den Zweigen zeigen, dass es nicht nur schön aussieht, sondern auch nützlich ist und anderen Nutzen bringt. Sonst einen vollkommenen Glauben zu haben ohne die Taten ist nutzlos, wie ich schon sagte. Äußerlich gibt es Leute, die einen starken Glauben haben. Sie bezeichnen sich als solche, die einen vollkommenen Glauben haben. Wir können dann unsere Pflicht als Ahmadis erfüllen, wenn wegen unserer guten Taten überall wir gute Moral zeigen. Wenn wir in unserem Viertel und in unserer Stadt und in unserem Land wegen unserer guten Moral die Schönheit des Islams präsentieren, jeglichen Unfrieden und Verachtung und Mangel an Barmherzigkeit, dass wir das alles vermeiden, dass wir und gute Moral zeigen. Der Koran ruft uns immer wieder dazu auf, gute Taten zu verrichten und hohe Moral zu zeigen. Es gibt Leute, die vorübergehend jemandem etwas Gutes tun, aber später erinnern sie daran, ich habe dir was Gutes getan, oder erwarten sie, dass, wenn sie was Gutes getan haben, einen Gefallen erwiesen haben, dass ihnen entgegnet wird. Und wenn derjenige, dem der Gefallen erwiesen wird, dies nicht tut, dann fangen sie an, ihm weh zu tun. Das ist nicht die islamische Lehre. Allah sagt im Koran, ja, O, die ihr glaubt, macht nicht eure Spenden durch Erinnern oder Verletzen sinnlos, eitel. Diese Dinge tun solche Menschen, die nicht an Allah und an das Jenseits glauben. Deren Glauben nicht nur schwach sind, sie sind ohne Glauben. Allah hat im Koran an verschiedenen Stellen mit den Gläubigen daran erinnert, dass er nicht nur Glauben haben soll, sondern auch gute Werke tun soll und dass es verschiedene Vorteile hat.
Also बस जहाँ अमाल सालिया के साथ durch seine guten Werke ist der Muslim ein nützliches Wesen. Andererseits bringt ihm dies auch Vorteile. Wer glaubt zum Beispiel und gute Werke tut, ईमान लाने वाले über die sagt Allah Ta'ala, सारे करने वाले das sind जिनको लेकर अल्लाह ताला फरमाता है jene, denen Gottes Barmherzigkeit zuteil wird. Sie werden im Paradies eine hohe Stellung, einen hohen Rang erreichen. Und sie werden in solchen Gärten sein, durch die Ströme fließen. Und dann sagt Allah, फिर अल्लाह ताला फरमाता है diejenigen, die glauben und gute Werke tun, साथ में एक अमाल कर sie werden solche großen Löhne erhalten, die sie nicht vorstellen können. Also bloßer Anspruch auf Glauben macht man nicht berechtigt zum guten Lohn, sondern man muss auch gute Werke tun. Dann wird man Paradies erreichen und Barmherzigkeit erreichen. Und फिर ये भी फरमाया diejenigen, die glauben und gute Werke tun, अमल साले करने Gott wird ihnen reine Versorgung geben in dieser Welt und im Jenseits. जो इस दुनिया का भी रिस्क है और आखिर Diejenigen, die gute Werke tun, die werden keine Furcht haben, sie werden keine Sorgen haben, weder weltliche Sorgen noch die Sorgen für das Jenseits. अगले जहां Allah wird ihnen Frieden schenken, inneren Frieden schenken. के दिलों को तस्कीन अता Und wie können sie sich fürchten? Sie sind die, die gute Werke tun und für das Wohlgefallen Gottes हर अमल करके wenn durch ihre erreichen sie Gottes Wohlgefallen. An einer Stelle heißt es im Koran, कि इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात सयजअलु लहुमुल wahrlich diejenigen, die glauben und gute Werke tun, जो ईमान लाते हैं और जिन्होंने नेक अमल der Gnadenreiche wird für sie खुदाए रहमान उनके लिए बहुत पैदा करेगा tiefe Liebe entwickeln, nicht nur oberflächliche Liebe, sondern tiefe Liebe für sie empfinden und eine solche tiefe Beziehung, die nie aufhört. ऐसा मजबूत ताल्लुक जो कभी कट ना सके Und eine solche tiefe Beziehung wie ein Pfeil im Boden gestochen wird. बस शायद का मतलब ये होगा Also diejenigen, die glauben, gute Werke tun, माले सालिया गुजारने वाले होंगे Allah wird in ihren Herzen seine Liebe wie wie ein Pfeil wird er seine Liebe in ihre Herzen einstechen und die niemals aufhört. ऐसी मोहब्बत करेगा Also, wenn im Herzen jemand Gottes Liebe hat oder Gott einen Gläubigen so liebt, als ob Gottes Herz seine Liebe enthält, der ist doch ein glücklicher Mensch, der glücklichste Mensch. Er ist in seinem Wesen wie ein schattenspendender Baum, der anderen nützt und durch seine Taten, der auch Gottes Wohlgefallen erlangt und anderen Nutzen bringt. Und dieser Vers bedeutet auch, इस आयत का ये भी मतलब बनेगा कि खुदा ताला dass Gott in den Herzen der Gläubigen und derjenigen, die gute Werke tun, die Liebe zu den Mitmenschen einpflanzt. Und ein Mensch kann gar nicht vorstellen, ein solcher Mensch kann sich gar nicht vorstellen, anderem weh zu tun. Die Liebe zu den Mitmenschen fordert,
dass man immer bereit ist, anderen zu nutzen. Wie ich schon sagte, जैसे हम पहले भी wenn die Muslime dies entwickeln, चीज अगर मुसलमानों में पैदा हो dann die Missachtung der Rechte voneinander und einander zu töten oder andere zu töten, die auch die Regierungen tun und auch die sogenannten Organisationen tun. तंजीमों भी हैं अवाम में भी हैं Diese alle Dinge würden nicht passieren. Die Leute praktizieren gar nicht die Lehre Gottes. तालीम पर अमल ही नहीं हो रहा इसलिए सब कुछ हो रहा है Sie tun das Ganze im Namen Allahs. Allah sagt, ihr sollt tiefe Liebe entwickeln, eine solche Liebe, die wie in den Herzen eingepflanzt ist. करो जो दिलों में गड़ जाए Und ihr sollt solche Wesen werden, die anderen Nutzen bringen. Also wenn man die wahre Lehre befolgt, dann तालीम पर अमल हो dieses gegenseitige Verletzungen werden nicht auftreten. एक खूबसूरत तस्वर इस्लाम के Und ein schönes Bild des schattenspendenden Baums wird die Welt sehen. मुसलमानों की मोहब्बत Und dann bedeutet dieser Vers auch, dass man die Liebe zu den Muslimen entwickelt. Gott hat die Macht, das zu tun, aber er hat die Bedingung gestellt, dass neben dem Glauben auch gute Werke vorhanden sein müssen dafür. Wie ich schon sagte, die Muslime, die im frühen Muslime, es war ihre Liebe für die Menschen, ये मोहब्बत ही थी उनके लिए dass die Christen und die Juden Liebe für sie empfanden. Und sie weinten, als die Muslime wegzogen. Und es heißt sogar, die Juden sagten, बल्कि तारीख ये भी बताती है कि यहूदी wir werden euch weggehen lassen, aber werden es nicht zulassen, dass das christliche Heer in die Stadt eindringt. बस ये नेक अमाल का असर था Also sie zeigten ihre Liebe zu den Muslimen मुसलमानों से जाहिर होता था und sie haben also die Welt aufmerksam gemeint auf diesen schönen Baum, को मुतवज्जे किया sozusagen. Heute आज हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ist die Aufgabe derjenigen, die an den Diener des heiligen Propheten glauben, nämlich die Ahmadis, dass sie nicht nur ihren Glauben zeigen, sondern gute Werke zeigen und zu solchen Zweigen und Blättern werden, die die Schönheit des Islams zeigen und die Menschen anziehen und der Welt nutzen und die Gott lieben. Wir sollen अल्लाह ताला से मोहब्बत करने वाले auch solche sein, die Gott lieben und Gottes Liebe denen zuteil wird, die Mitmenschen lieben und die Mitmenschen, die Aufmerksamkeit der Mitmenschen auf sich ziehen. जो खींचने वाले भी हम हैं Ohne dies können wir के बगैर das Ziel nicht erfüllen, das mit dem Treugelübde des verheißenen Messias verbunden ist. Der verheißene Messias hat oft in seinen Worten und Vorträgen uns daran erinnert, dass wir aufmerksam sein wollen auf unsere guten Taten, dass wir solche Werke tun, die gute Werke sind, die mit der Zufriedenheit Gottes übereinstimmen, die die Welt bewahren vor Schmerz und Leid. Ich habe am Anfang ein Zitat vorgelegt. Ich werde jetzt andere Zitate vorlegen vom verheißten Messias. Der verheißene Messias sagte, आपने एक मौके पर फरमाया was ist seine Lehre? आपके ये कि मेरी तालीम किया और उसके मुवाफिक Derjenige tritt in unsere Gemeinde ein, der unsere Lehre befolgt und durch Anstrengung diese Lehre einhält. Aber wer bloß äußerlich beitritt und die Lehre nicht einhält und befolgt, er sollte wissen, dass Gott
will, dass diese Gemeinde zu einer besonderen Gemeinde ist. Wer nicht zu dieser Gemeinde gehört, kann nicht bloß nominell zu dieser Gemeinde gehören. Vielleicht ist ein Fehler. Wer in der Gemeinde ist, wer in der Gemeinde nicht ist, will nicht äußerlich, es wird eine Zeit kommen, da er sich trennen wird. Also solange ist es möglich, solltet ihr eure Werke in Übereinstimmung mit dieser Lehre bringen. Ohne Werke kann der Mensch nicht zu den spirituellen Ebenen aufschwingen und jene Ränge erreichen, die bestimmt sind. Die Vögel haben Verstand, und wenn sie diesen Verstand nicht benutzen, dann werden sie nicht ihre Ziele erreichen. Zum Beispiel die Biene, Honigbiene, wenn sie ihre Fähigkeiten nicht einsetzt, kann sie keinen Honig produzieren. Die anderen müssen sehr viel Vogel, verschiedene, zum Beispiel die Brieftauben müssen verschiedene Wege zurücklegen, um Briefe an ihre Empfänger zu bringen. Also was ich lehre, ob das in Übereinstimmung mit der Lehre ist, wenn Sie darüber nachdenken, dann ist es notwendig zu handeln. Man soll nicht nachlässig und träge sein, aber die Lehre muss richtig sein. Es kann auch sein, dass die Lehre richtig ist, aber der Mensch aus seiner Unwissenheit oder durch Fehler oder Betrug von anderen verleitet wird. Deshalb sollte man ohne Vorurteile nachforschen. Andere und wir auch. An einer Stelle sagt der Weise Messias, jeder sollte Gott fürchten, und dies wird dazu führen, dass er gute Werke tun wird. Wer Gott fürchtet, ist gut. Durch diese Furcht wird er eine Erkenntniskraft erlangen, die ihn vor Sünden bewahrt. Es gibt Menschen, die über die Wohltaten Gottes nachdenken und dann sich beschämt fühlen und Sünden vermeiden. Aber es gibt Leute, die seine Strafe fürchten, seinen Zorn fürchten. Besser ist derjenige, die durch Gott gut sind. Es gibt Menschen, die sich selbst betrügen und meinen, sie seien gottesfürchtig, aber gottesfürchtig ist derjenige, der bei Gott als gottesfürchtig anzusehen ist. Also in dieser Welt werden ihre Sünden bedeckt, aber im Jenseits, wenn der Schleier gelüftet wird, dann wird seine Wirklichkeit offenbar werden. Und es werden viele sein, die heute sehr gottesfürchtig sind, aber im Jenseits werden sie als Ungehorsame und Sünder erscheinen. Das alles kann nicht durch unsere eigenen Überlegungen passieren. Gute Taten sind, die keinen Unfrieden enthalten, weil gute Taten sind das Gegenteil von Unfrieden. Ein Weizen, der nicht schlecht ist, sondern eine Nahrung, die nicht schlecht ist und verdorben ist, sondern sofort zu einem Teil des Körpers wird. So sollten sie Taten sein. In Übereinstimmung mit den Geboten Gottes und mit der Praxis des heiligen Propheten. Und es sollte da keine Prahlerei sein und keine Nachlässigkeit sein und keine zur Schaustellung. Und das ist eine Seltenheit. Es hat großen Wert, so etwas zu erreichen. Dann sagt der feiste Messias, wie der Satan verleitet, in die Irre führt. Jeder Gläubige
sollte versuchen, seinen Glauben zu schützen vor dem Satan und seine guten Werke. Der verheißene Messias sagt, der Satan will die Menschen in die Irre führen und selbst er will auch durch gute Taten den Menschen in die Irre leiten. Also man sollte nicht denken, dass die guten Taten vor dem Satan bewahrt sind. Wenn ein Mensch betet, zum Beispiel, das ist ein Gottesdienst, da kann zum Beispiel zur Schaustellung und Selbstgefälligkeit enthalten. Derjenige, der Vorbeter ist, der kann auch verleitet werden. Also die Angriffe des Satans sind gefährlich. Für die Ungehorsamen sind die Angriffe offen. Aber die Reinen und die Frommen werden auch Opfer seiner Angriffe. Diejenigen, die gut sind, die kennen diese feinen, subtilen Angriffe des Satans, aber diejenigen, die schwach sind, die fallen ihm zum Opfer. Es gibt, der verheißene Messias sagt, der Mensch denkt, mit den Lippen die Kalima zu sagen reicht, aber diese Worte reichen nicht aus. Ob man mit dem Munde 1000-mal die um Vergebung bittet, das würde ihm nicht nutzen. Der Mensch ist Mensch und kein Papagei. Das ist die Aufgabe vom Papagei, immer was zu wiederholen. Der Mensch sollte, was er sagt, auch darüber nachdenken und dies auch praktizieren. Was man sagt, darüber sollte man nachdenken und dies auch praktizieren. Wenn man das gleich einem Papagei wiederholt, dann die Zunge wird keinen Segen bringen, solange das nicht von Herz, von den inneren Gefühlen begleitet wird. Das hat keinen Vorzug und keinen Segen, weil das nur bloße Worte sind. Ob man auch nicht, selbst wenn man den Koran rezitiert, Gott will gute Werke, deswegen hat er uns aufgefordert, gute Werke zu tun. Wenn man das nicht tut, kann man nicht Gottes Nähe erreichen. Manche Menschen sagten, in einem Tag haben wir den ganzen Koran rezitiert. Was hat das aber ihnen gebracht? Ihr habt nur äußerlich den Koran rezitiert, aber die anderen Dinge außer Acht gelassen. Gott hat uns die ganzen Körperteile gegeben, damit wir damit gute Taten verrichten. Es gibt in Hadith, dass manche Menschen den Koran rezitieren, aber der Koran sie verflucht, weil sie nur äußerlich rezitieren. Wer nicht entsprechend der Weisung Gottes lebt, der ist falsch. Gottes Wille ist, dass man das mit dem Herzen tut. Der verheißene Messias sagt, bloße Worte reichen nicht aus, solange nicht diese mit guten Werken begleitet sind. Wie Gott mit dem Koran die Gefährten zum Dienst brachte. Sie haben nur den Koran einfach äußerlich vorgetragen. Sie haben Treue gezeigt und Gehorsam gezeigt und wurden geschlachtet. Und dann haben sie erreicht. Und Gott hat sie geschätzt und geachtet und das ist offen. Und Gottes Huld, so, wenn ihr die erreichen wollt, dann sollt ihr was zeigen, gute Taten zeigen. Dann sagt der verheißene Messias, kein Mensch wirft schöne Sachen wie Gold und Silber aus dem Fenster heraus. Wenn aber man etwas Schlechtes zu Hause sieht, dann beseitigt man das. Genauso liebt Gott seine frommen Diener und legt Segen in ihre Taten und lässt sie nicht verloren gehen. Wenn ihr wollt, dass Gott euch schätzt, dann müsst ihr fromm sein, gut sein. Diejenigen, die Gott fürchten,
und seine Gebote einhalten. Gott unterscheidet zwischen ihnen und den Fremden. Und das ist der Weg, Gottes Segen zu erreichen. Wo er ist, er wird geschätzt und er bringt allen Gutes. Er ist barmherzig mit den Nachbarn und tut nichts Falsches und macht keine Falschaussagen, macht keine falschen Anklagen. Und er wird als Vertrauter Gottes, als Wali Gottes bezeichnet. Dann heißt es ist nicht leicht, Wali Gottes zu werden. Dazu muss man das Schlechte meiden, schlechte Absichten aufgeben und das ist schwer. Schwache Moral aufzugeben ist sehr schwer. Ein Mörder kann aufgeben, Mord zu begehen, aber ein Jähzorniger hat schwer, seinen Zorn aufzugeben und ein Hochmütiger hat schwer, Hochmut aufzugeben, weil er sich selbst dann als verachtungsvoll ansieht. Wer sich klein macht wegen Gott, Gott wird ihn groß machen. Vergiss nicht, keiner kann groß werden, solange er sich selbst nicht klein macht. Das ist ein Mittel, um Licht zu empfangen. Und er wird zu Gott angezogen. Alle Awliya, die beachtet werden und geehrt werden, sie haben sich weniger erachtet als eine Ameise. Und sie haben solche Ränge erlangt, die ihnen zustanden. Hochmut und Selbstgefälligkeit, das ist alles eine Art Beigesellung, eine Art Schirk. Und das führt dazu, dass man beraubt wird, dass keine Segnungen mehr hat. Und wer demütig ist, dem wird Gottes Barmherzigkeit zuteil. Dann einer, der Treugelübde leistete, dem sagte der Verheißene Messias, das waren 3 Personen, die zum Beit kamen und er ermahnte sie. Der Mensch, nachdem er Beit gemacht hat, sollte nicht denken, dass diese Gemeinde wahr ist und dass er dadurch Segen erlangt. Gott freut sich nicht nur durch das bloße Glauben, sondern gute Taten, sondern müssen auch vorhanden sein. Man muss gut sein, gottesfürchtig sein, bringt die Zeit in Gebeten und betet inbrünstig zu Gott. Wenn die Zeit der Prüfung ist, dann ist Gottes Zorn erregt. In dieser Zeit sollte man Gott um Vergebung bitten und eine sanfte Zunge benutzen. Bloßes Glauben reicht nicht aus. Wenn durch Glauben kann der Mensch, wenn man glaubt und das dann vergisst, dann sollte man nicht später klagen. Gott ist nicht zufrieden mit bloßen Worten. Denkt und versteht, solange ihr nicht gute Werke tut, kann euer Glauben euch nicht nutzen. Wenn ein Arzt etwas verordnet, ein Rezept gibt, dann sollte man dieses Rezept auch nutzen. Ihr habt jetzt bereut und Gott will sehen, inwieweit ihr durch eure Reue euch gereinigt habt. Gott will Gottesfurcht sehen und sie von anderen unterscheiden. Gott ist barmherzig. An einer Stelle sagte der Verheißene Messias, diejenigen, die in die Gemeinde eintreten und eine Beziehung mit mir eingegangen sind, eine Beziehung, der Sinn ist, dass sie gute Werke tun und Gottesfurcht und deren höchsten Stufen erreichen und kein Unfrieden und keine schlechte Taten aufweisen, da sie 5-mal am Tag beten und nicht lügen und niemandem durch ihre Zunge verletzen, keine Schlechtigkeit begehen
und kein Unrecht und kein Unfrieden ausüben und alle Dinge, Sünden vermeiden und Emotionen, die persönlichen Emotionen und unanständigen Handlungen vermeiden. Und kein giftiges Wesen sollte ihnen vorhanden sein. Und diese Ermahnungen und Worte des Heiligen Messias sollten wir uns immer vor Augen halten. Wir sind die Zweige des Baums, der Heilige Messias ist. Und dadurch können wir das Ziel unserer Arbeit, unseres Treugelübdes erreichen, inshallah. Und durch die guten Taten werden wir die Welt auf uns aufmerksam machen, inshallah. Möge Allah, sollte uns zu wahren Gläubigen machen, die durch Glauben gute Werke erkannt werden und Gottes Nähe erreichen. Nach dem Namaz Jumma werde ich auf eine Janaza hier beten von Rashid Ahmed Khan Sahab, Sohn von Iqbal Mohammed Khan Sahab. Er wohnte hier in London. Am 16. September ist er im Alter von 93 Jahren verstorben. Er ist in Indien geboren, in Agra. In Qadian hat er seine Ausbildung erhalten. Und 1955 kam er nach England und hat er als Chief Engineer gearbeitet. 1980 ging er in die Rente. In Islamabad, als der Sohn in 1980 erworben wurde, der Messias hat ihn da zum Aufsicht bestimmt. Er gehörte zu den ersten Bewohnern von Islamabad und hatte auch in der Gemeinde von Yorkshire als Finanzsekretär gearbeitet, war ein guter Mensch. Sein Vater war aus Gujranwala und er hat eine Moschee gebaut, die nach seiner Frau benannt ist. Möge Allah seine Ränge erhöhen, möge ihn vergeben und auch den Sohn befähigen, Treue und Aufrichtigkeit gegenüber der Gemeinde zu zeigen und mögen die Hinterbliebenen ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر